Ey, irgendwas klappert hier im Auto. Ja, Hörst du das? ja. Ey, nicht, dass sie jetzt irgendwas mit dem Motor haben wollen. Jetzt, wo die anderen gerade nicht mehr da sind. Warte mal, Warte, fahr da mal hinten dran. Fahr da mal ran. Aber dann wäre doch eine Lampe angegangen, oder nicht? Ja, ich weiß das nicht. Ich bin ehrlich, ich bin kein Kfz-Mechaniker. Ja, ich doch Ich auch kenne mich nicht. damit auch nicht aus. Okay, wir konnten rausfinden, was ist. Es ist Gott sei Dank nicht der Motor kaputt. Und zwar ist hier nämlich unser schönes Körbchen hier locker. Wir haben Das war eine Befestigung noch unten dran genau, wir irgendwie. haben unten noch einen Kabelbinder dran gemacht. Das heißt, wir müssen uns neue Kabelbinder besorgen. Das schlackert nämlich haben die Jungs ordentlich. Kabelbinder mit? Hoffentlich. Ich glaube, die Dose, die wir noch reingepackt haben, die war nachher ein Stück zu viel noch mit dem Wasser. Ja, ich glaube auch. Jetzt schlagert das da drin. Gut, aber das ist ja im Grunde nicht Schlimmes. Es wackelt jetzt nur ein bisschen. Das heißt, wir brauchen nachher noch mal ein Kabelbinder, können wir es wieder fester ziehen. Ja. Und dann ist unsere Konstruktion eigentlich gut, würde ich behaupten. Eigentlich ja. Wir müssen ja Es beobachten, klappert jetzt nur.